So, liebe Freunde von Adventure Travel Time, bei uns geht es mal wieder auf die Hütte, diesmal mit dem Sensenmeer, zeige euch gleich. Und ja, muss ein bisschen spurten, weil der Himmel sieht grau aus, ne? Grau in grau. So, Freunde, wir sind da. Da seht ihr schon. Das müssen wir heute alles mähen. Stellen wir uns am besten da rückwärts hin. Ja, hier das Sensenmeer von der Marke Ryobi. Genau, hier mit unserer Powerbank lade ich die ganze Batterie auf.
Aber was man halt auch nicht unterschätzen darf, die Machete, ne? Also ganz ehrlich, die hilft einem auch ungeheim. Vor allem, weil diese ganzen Pflanzen ja auch eher holzig sind. Und ja, fast schneller eigentlich, ne? Die gute Machete. 60 Pesos und der Sensenmäher, der lag bei 125 Euro, ne? Genau. Also natürlich bei dem Hüttenbesuch, wie fehlen da ein schönes Lagerfeuer, ein paar kleine Scheite, ich glaube ein paar Äschle zusammen und dann machen wir unser schönes Feuerchen. Ne? Und Holz hacken, das Wichtigste ist die Beine bereit machen. Warum? Wenn mit der Axt abrutscht, dann passiert einfach nichts. So, wenn man da jetzt so ein Ding über hat, so einen kleinen, dann brauchen wir noch ein bisschen Zielwasser, würde ich sagen. Ha? So. Ja, was braucht man jetzt alles, um mal Feuer zu machen? Also muss man ordentlich schichten. Ich mache das folgendermaßen. Ich quasi ein paar Tannennadeln, dann ein bisschen Karton, das Kleinholz, die lege ich quasi außenrum hin und dann machen wir ein paar Stecken klein und ja, vielleicht noch ein Schuss Speiseöl drüber, aber Natur pur, ne? Wir sind noch gerade in der Regenzeit, von daher schauen wir mal, dann sehen wir schon. Ne? Ja, so in etwa, ne? Da unten haben wir damit Okotte rein. Okotte ist harziger Baum. Da haben wir jetzt die Stecken gehievt. Ja, mal schauen, ob es funktioniert. Außenrum die Balken hingelegt. Ja, wie gesagt, es ist Regenzeit in Mexiko. Nicht so einfach immer, ne? Feuer anzumachen, aber wenn es einmal brennt, dann brennt es. Ne? Zur Not haben wir dann hier noch unseren Ventilator, der Kumpel. Ja, das ist nochmal das Ass im Ärmel, ne? Genau. Ja, den Tisch jetzt mal dahin gebracht. Der passt auch genau da rein, ne? Ja, und es kommt der Regen. Ne? Es tröpfelt schon so ein bisschen. Ja, mal schauen, ob wir das mit dem Feuer noch hinbekommen. Zwischen hier auch den Ventilator am Start. Mit der Powerbank betrieben. Warum? Weil im letzten ein Kumpel
halb ins Feuer gefallen ist und der nur noch mit Strom funktioniert statt mit Batterie. Aber wir werden bald einen neuen holen. Genau. So wie gesagt, der Regen ist da. Die letzten Sachen zusammenklauben. Die Leute hier rennen. Ja. Gibt das deutsche Sprichwort. Es gibt kein falsches Wetter, nur falsche Kleidung. Ja, jetzt habe ich den mal kurz mit Fichtenzweigen abgedeckt. Karton drüber. Ja, mal schauen, ob wir das heute noch anbekommen, ne? Jetzt erstmal ein bisschen chillen. Zum Wohle. Es bleibt spannend. Ja, ich glaube, wir haben es bewiesen. Man kann ein Feuer machen, auch wenn es regnet. Aber es gibt auf einer Hütte immer was zu tun. Schau mal in den Tante Emma Laden. Ich habe ihm zwar so eine Preisrolle von der Frau bekommen. Und quasi Kartoffelpüree, Chips, Hijo de Fuego, das Mezcala ist aus Atlisco, Kaffee aus Guetzalan, alles vom Kumpels, alles aus Puebla, hier deutsches Bier. Genau. Und das haben wir hier quasi dann ausgestellt, so ein bisschen zum Tee und Kaffee. Genau, alles kann, nichts muss. Ja Leute, kurz Update. Es gibt sogar Hagel hier, ne? Weiß nicht, ob man es wirklich sieht. Hier vielleicht. Aber was das Ganze bedeutet, wir sind ja hier auf 3200 Meter ungefähr, dass es Neuschnee gibt. Ne? Also oben auf dem Gipfel vom Popocatépetl. Und ja, hier oben zu sein gerade ein bisschen tappig, aber morgen rauf zum Fahren beim Sonnenschein ist gnädig, oder? Das ja. Was gibt's heute passend an so einem Hüttenabend? Bratkartoffeln mit Tacofleisch. So, liebe Freunde, die Nacht war kuschelig warm, sage ich mal. Es ist weiterhin regnerisch, bewölkt, aber jetzt gibt es erstmal ein schönes Frühstückchen. Da putzen wir die Hütte, ne? Was für ein Spaß.
Genau, jetzt erstmal schönes Käffchen. Ein bisschen Energie sammeln. Und dann einen Tag starten. Putzen und dann ab wieder in die Realität. Ne? Genau, ins Dorf, ins Tal. So, Abfahrt, liebe Leute. Alles untergebracht. Und dann bis zum nächsten Mal. Ne? Danke fürs Zuschauen.